Ein Leichnam ist ans Land gespült von Maria Luise Weismann. Ich grüßte ihn vertraut, und seinen Namen, Tod, sprach ich brüderlich. Da hob er sich, der fing er mich am tödlicheren Harmen, da warf er diesen hin, der bog er mich an das erstachte Herz, den Schlag zu suchen, schloss Mund auf Mund, ob er nicht Atem fand. Da hieß er mich, mir rasender zu fluchen. Ich grob ihn ein, der mir der Freund gewesen. Das liebste Du ward Feind, der Teure trug sich jenem an, von dem ich fast genesen. Er stand beim Tod, o Stärke, die mich schlug. Er stand beim Tod, o Stärke, die mich schlug.